Servus, grüß und hallo, willkommen zu Green Hell mit dem guten Manu. Spartani, grüß Gott. Oh, mei Nasen juckt. Hi. Ja, ich hab da gerade so eine Seite geöffnet. Wo ist Mia? Was ist los? Ja. Sie hat mich aus Indiodorf angefunkt. Wovor hat sie Angst? Wovor bin ich weggelaufen? Fakten. Es ist der 33. Expeditionstag. Mein Tagebuch ist klatschnass. Ich habe keine Vorräte. Mia antwortet nicht. Das heißt, auf die Suche nach Mia. Wo gehst du hin? Na, mal anschauen, ob ebbes in meiner Falle ist. Manu? Ja. Was ist los? Warum gehst du weg? Ja, Entschuldigung, du möchtest jetzt weitergehen. Ja, eingefallen. Ja, eingefallen. Manu. Ja, eingefallen. Ich komm gleich wieder. Ja, jetzt halt Fotzen! Kannst mich kein Problem mehr aufnehmen. Seitdem er so oft gestorben ist, kannst du ihn nicht mehr brauchen. Ich hab so Angst und es schüttet in Strömen. Ich komm eh schon wieder. Chill mal. Und bei dem Wetter sollte man jetzt auf Expedition gehen. Find ich toll. Hast du gesagt? Ich wollt mir da ein gescheites kleines Lager aufbauen, aber du magst du nicht. Ja, warum soll man denn jetzt schon wieder ein Lager aufbauen, wenn wir noch gar nicht wissen, wo wir hin müssen? Warum hust du? Ich habe geatmet. Was? Los geht's! Okay. Nimm noch ein paar Bananas mit. Jawohl, bin dabei. Kohlenhydrate kann man aber brauchen. Ich folge dir. Vielleicht sollte man nicht unbedingt laufen. Aber laufen ist nicht gut. Gut für was? Braucht zu viel Energie. Energize. Aber einen Baum noch ein wenig suchen. Ich hasse es. Was hab ich jetzt? Ja, wenigstens geht's dir genauso. Wo ist denn Thorsten nochmal da? Was ist denn das jetzt schon wieder? Ich hab einen Ausschlag. Ja. Ich wasch mich jetzt erst einmal. Vielleicht hilft's. Na. Vielleicht ein bisschen. Schneckerl, Schneckerl nehmen wir mit. Ich tu mit trinken. Schneckerl. Ja, trinken. Oh, ich hab einen Papagei. Disgusting. Nimm ihn mit. Ich hab ihn noch nicht getötet. Ich schwör auf meine Mutter. Hast du noch ein Bidon? Ja. Tust du die bitte anfüllen? Falls wir mal kein Wasser in der Nähe haben, oder Ich seh nichts mehr. Wo bist du? Ah, da. Oh, es wird schon wieder finster. Dann nimmt's 3 Minuten auf. Immer bei der Nacht. Da ist eine Wildsau, ich hör's. Manu. Ja. Ich seh's. Oh Mann, das hört sich nicht gut an. Ah, die haut ab. Manu. Ja? Ich seh nichts. Ich ganz wenig. Hab ich noch einmal einen Ausschlag? Ich schon. Was ist denn da hier vorne? Das ist ein Lager. Das ist wieder ein Fluss. Wasser unsicher. Ja, Schlang gehört. Schau auf. Ja. Ich seh halt unwahrscheinlich viel. Oh. Ah, da ist was aktualisiert worden. Untersuche das Stammesdorf. Ah, irgendwo ist da eine Schlang und ich seh's nicht. Steinring. Da ist Kohle. Verbrannter Rucksack und eine Karte. It's a map. Verbrannte Seiten. At least what's left of it. Verbrannte Seiten. Lesen. Oh, leck mich am Arsch. Na, na, na. Heilzeremonie, Wakaka-Stamm, Zubereitung, Gebräu. Na, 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 na. Irgendwas botscht da, Manuel. Ich hab ein bisschen Schiss. Was botschen? Irgendwas rennt da durchs Wasser. Was ist denn dahinter? Dahinter leuchtet was. Stelle Ayahuasca her und trinke es, um deine Erinnerungen wiederherzustellen. Ist das das Dorf? Wo sind alle? Keine Anzeichen von Eingeborenen oder Mia. Verbrannter Rucksack, Buch, Notizen und Karte. Wem gehört das alles? Wo kann ich Karte öffnen? M. Ah, mit M. Oh, da geht's weiter. Aus der Notiz. Ayahuasca hilft Patienten mit Gedächtnisverlust. Nur im Beisein eines Schamanen. Scheiße, ist das sicher? Habe ich das schon einmal gemacht? Gibt es einen anderen Weg? Schritt 1. Entzünde ein Feuer unter einer zeremoniellen Kessel. Schritt 2. Sammle die Zutaten und wirf sie hinein. Banisteriopsis caapi. Genau. Lianenstreifen, die an den lichtesten Dschungelbäumen wachsen. Schritt 3. Sammle die Zutaten und wirf sie hinein. Psychotria viridis. Ja. Blätter und rote Frucht des Buschs. Schritt 4. Bringe alles zum Kochen und trinke aus einer zeremoniellen Schüssel. Überprüfe den Ort Lambda 2. Ham mir grad bei Lambda? Ein Knochenmesser? Ich kann ein Knochenmesser herstellen. Ich hab ein Knochenmesser. Ich kann's jetzt schon wieder. Oh, wie viel Meter gibt's denn da in deinem scheiß Regenwald? Regenwald. Wo sin mir denn mir? Ich glaub, mir ham bei dem holzgestöckelt Ding da. Kann das sein? Ja, das is ja so. Das is ganz genau so. Lambda 2, das heißt, mir müssen mal Richtung Osten. Da kommen mir her. Mir müssen in die Richtung, wo mir grad gängen. Wo bist du? Ah, da is er. Was machst du? Ich versuch, die Pflanze da zum Mitnehmen. Können wir anscheinend nicht. Ich denke. Du denkst. Du denkst, dass du denkst, dass du gedenkt hast. Ich denk, dass da ziemlich steil nach oben geht. Ich denk, dass wir keinen Weg nicht haben. Wie kann man denn das Funkgerät noch mehr ausrüsten? M? Da nicht. Ich hab keinen Dialog nicht. Prüfe Ort Lambda 2. Ja. Ah, Bienen. Unbekannte Pilze. Die sind gut, die kannst du mitnehmen. Die schauen schon so giftig aus. Liane. Entschuldigung. Mehr mit. Da hab ich noch nicht so viel davon, du. Ich bin voll. Ich hab vier Larven. Ja, nimm. Das ist noch nicht so ein komischer, unbekannter Pilz. Na, alles gut, ich hab noch mehr Protein. Da ist. Wo ist die Wildsau? Ich hab grad mal, die geht neben mir dabei, was hast du? Nein, da ist was. Ich krieg das Viech, okay? Vertrau mir. Stich die an! Okay, ich stich's nicht an. Schade. Ja, Mann, du, ja, vollstes Vertrauen in die. Oh! Mir juckt's in der Nasen. Vogelnest. Das ist immer gut. Manuel, dann wieder Menschen. Wo? Ich hab's gehört. Wo? Keine Ahnung, irgendwo hinter uns, neben uns, links von uns, rechts von uns, ich weiß nicht. Also so gehört wie. Wir sind bei einem Wasserfall. Ist so einer vermerkt? Manuel? Ah, da bist. Wir sind bei 43 Westen, 25 Süden. 43, 25. Ja, wir haben auf den richtigen Weg. Also müssen wir nochmal geradeaus da bis rauf. Das ist ein Stein, den nehm ich geschwind mit. Warum tun Sie so etwas? Weil ich en brauch. Man du? Was hupst denn du umenanner wie so a kleiner Jungspund? Ah, da bist. Was tust denn du mit die großen Steine? Nimm doch kleine Steine mit. Warum? Ich hab 18 Steine dabei, ich kann Steinklingen bauen. Alles klar. Ah, da waren Nüsse. Ah, Pilze. Pilze sind schon immer gut. Kann man alle essen. Wie geht's mir denn überhaupt? Okay, fast so weit noch. Wenn du das so sagst. Ja. Eine Apfelschnecke. Benutzt du mei Äpfel. Weil ich's kann. Komm mit. Ich dät ja sagen, dass mer uns irgendwo zentral von der Kart a kleine Base errichten. Aber hier ist auch schön. Ja, aber nicht zentral. Nicht zentral, du. Oder mir gängen irgendwo an den Strand, wo man dann in jede Himmelsrichtung aufbrechen kann. Hallo? So. Ja, ist klar. Schon, gell? Bergsteiger, du Kleiner. Haha, ich bin Überlegensexperte. Was ist das da? Oh, lol. 42, 24. 42, 24. Müssen wir bissel nach Süden. Bissel mehr nach Süden. Ich glaub, das geht aber nicht so einfach. Weil da der Berg dazwischen ist. Ich glaub, mir sind da so richtig in der Sackgasse. Sickelgasse. Ich hoff, dass mer mir irgendwann wieder ebbs bauen können, dass ich mehr Healing hab. Du kannst die grünen Pilze essen, die bringen ein bisschen Energy. Was denn? Ich hab zwei im Rucksack. Dann ess doch was. Hab ich grad. Are you ready? Ich hab Federn. Ich hab en Haufen Steine. Ja, noch zwei unbekannte Pilze. Ah, die mag ich jetzt noch nicht essen. Ich hab Arrafleisch. Sehr gut. So, Proteine und Ding is ein wenig so ein Problem, aber das kriegen wir schon. Das Problem hab ich ja. Liane. Nimm mit, dein Babu, du. Was ist das? Bitriopspia. Banisteriopsia. Reste. Reste. Die kannst bestimmt etwas tun. Reste. Lass sie herausfinden. Aber. Ah, da haben wir Seerosen. Ah, jetzt gehen wir mal ganz nach Süden. Ja. Manuel ist der Fährtenführer. Au! Was war da? Ich hab irgendein Gift. Aber da ist gar nix. Was, aber da war nix. Ja, was brauchst du denn? Ich hätt Seerosen. Du hast mal gesagt, mit Seerosen hat man irgendwas machen können. Ich hab Fieber. Ja, ich weiß, aber ich weiß nicht. Ja, Lebensmittelvergiftung. Da hab ich eine Stichstelle. Ich glaub, es war eine Klapperschlange oder so. Da, schau, mir nehmen mal die Seerosen. Ich hab selber Seerosen. Ach so. Ausgeglichen. Minus 2 Lebensmittelvergiftung. Weil du Seerosen gegessen hast? Ja. Okay. Gelangt dir das schon? Bist du des Wahnsinns? Nicht. Vielleicht gelangt's, dass ich grad nicht draufgeh, aber. Ich hab noch Seerosen, wenn's war. Ich hab noch vier. Du hast noch vier Lebensmittelvergiftung. Ich hab noch vier Seerosen. Ach so. Unbekannte Blume. Ich hätt noch en unbekannten Pilz. Ich kann einmal probieren, ob der was bringt. Oder soll ich ihn dir geben? Was du? Das is ein blauer. Den hab ich unterwegs. Was tu ich mit unbekannte Blumen? Ich weiß nicht, was soll ich machen. So, ich hab nur noch Fieber. Was kann man gegen Fieber da? Musst du was trinken? Ich trinken? Ja, gegen Fieber und so? Na. Geht noch. 43, 26. 43, 26? 43. Jetzt sind wir zweit. Ah, die sind Wir müssen irgendwie da nüber. Da werden wir von noch mehr Schlangen gebissen, bis das wieder ankommen, Mann, du. Ich hab noch immer Fieber. Das ist gut. Wie zur Hölle? Hast du das gehört? Na. Geh mal bitte weiter. Warum? Was weiter denn? Ich weiß nicht, was das war. Es hat sich angehört wie ein Tiger oder so. Oh, Puma. Ich mag Puma. Da kann man bestimmt nuffikraxeln. Wolfhaken. Deswegen kommen wir da noch nicht rauf. Okay. Neuer Ort entdeckt. Ja, ist ja klar. Wollen wir da mal Lager bauen? Neuer Tagebucheintrag. Jetzt wart einmal. Mir kann ja rein theoretisch auf 4422 unser Lager stellen. Wie weit ist denn die 4422 weg? Warte mal, 44, 22. Nicht weit. No, bad idea. Ja, wie hältst denn du durch? Ja, warte da. Ja, jetzt wenn's nicht bald aufhörst, ich hab selber so viel. Ach so. Mir verdirbt alles. Wir müssen. Ja, genau. Alles klar. Alles klar, Meister. Mann, du. Ja. Bin müde. Ja, halt Fotzen. Mann, du. Ja. Bin schmutzig. Dann geh dich im Bach waschen. Was muss ich denn auf meine Uhr schauen? Wie wär's denn, wenn wir's da geschwind aufbauen dann? Nein, jetzt geh weiter. Jetzt schlafen wir geschwind eine Runde. Wir sind jetzt auf 4225. Das ist überhaupt nicht weit weg von 4422. Null. Jetzt scheiß der Dwal nicht an. Ja, aber du bist dann irgendwann wieder tot und dann muss ich wieder aufglauben und. Na. Da gehen wir jetzt noch hin. Halt, ja. Verkehrt. Ja, dann geh auch, Meister. Meister, geh auch. Hopp, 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 hopp. Ja, lass mich halt. Nein! Ja, das hast du gut gemacht. Au. Vielleicht hab ich das noch besser gemacht, ich kann dir nicht helfen. Wo zur Hölle ist mein Speer? Ich seh gar nix. Wahrscheinlich ist er fort. Ich find nur. Wahrscheinlich ist das Wasser nicht damit getroffen. Warum wirfst du deinen Speer weg? Ich wollt ihn auf das Viech werfen. Geh, ich bau mir einen neuen Speer. Unbekannter Pilz. Schnecke. Wo bist du? Ja, geh mit. Wo bist du? Geronimo! Das war vielleicht nicht so gut. Ja, keine Ahnung, wo du hin bist. Flussabwärts. Ah. Ich hab ein Problem, ich möcht mich gar nicht untersuchen. Mich schon. Jetzt mal geschwind waschen. Weil Körperhygiene ist wichtig. Du hast nix an dir. Zumindest kann ich nix entfernen. Ich hab nur Wunden. is denn das? Oh, die Wunde is egal. Krieg. Manuel! Ja? Wir sollten Folge beenden. Jetzt gehn mer da noch hin. Okay. Noch ganz kurz geschwind. Ah! Damn it. Dann Bienen. Er nimmt auch alles mit, was er findet. Ja, ich bin sehr. Was haben mir gesagt? 44, 22. 44, 22. Hast du gesagt? Ohne Scheiß. Ja. Dann haben wir das Ziel erreicht. Ja, ja, aber ungefähr da haben wir. Gehn mer doch ein bissel zum Wasser, oder nicht? Warum? Weil wir sonst wieder die ganze Zeit so weit latschen müssen. Ach so. Wo is denn Wasser? Ja, da hier vorn. Da wo wir grad waren. Wo is ein Heisel? Wo is ein Heisel? Ja, sogar im Pulli an. Ja, dann bleiben wir da hier vorn. Okay. Dann darfst du jetzt die Folge beenden. Aber da is ein Bienennest. Alter, Google Chrome, is das dei Ernst? Jetzt krieg ich Amazon-Werbung sogar schon mitten im Spiel eingeblendet. Ja, da freu ich mich aber, Leute. Find ich toll. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.